Du bist gestorben in meinem Traum. Es war nicht echt und trotzdem kann ich es nicht glauben. Wenn du gehst, dann bist du fort. Ich kann nicht folgen, denn der Himmel ist kein Ort. Was wäre das Leben ohne dich? Ich schließe die Augen und dann sehe ich dein Gesicht. Du bist mir wichtig, ich darf uns trennen. Du bist die Luft für mich, doch kannst es nicht erkennen. Mit deiner Art baust du mich auf. Ich bin so stolz auf dich, weil du noch an mich glaubst. Ich habe Angst, dich zu verlieren. Denn ohne dich werde ich im Winter hier erfrieren. Ich schenk mir Wärme, wenn nicht du. Was soll ich ohne dich an Regentagen tun? Ich will nicht lachen, wenn du nicht bist. Ich will so einsam, weil man dich so fürs alles nicht zerfällt. Du bist die Sonne in meinem Herz. Mit deinen Worten halt so auch den tiefsten Schmerz. Ich brauch dich hier für meine Seele. Du sagst mir immer, dass ich dir so schrecklich fehle. Doch wenn du gehst, wer ruft mich an? Wenn du gestorben bist, komm ich nicht an dich ran. Es tut mir leid, dich zu enttäuschen. Ich mache vieles falsch und kann es nicht mal leugnen. Doch irgendwann wird alles gut. Doch du musst bleiben, denn sonst steht mit dir der Mut. Du bist so viel für meine Welt, was ich auch tue. Du bist die, der es gefällt. Du bist das Boot in meinem Hafen. Du erbringst dir immer noch die schönsten Taten. Ich bin nicht gläubig, doch glaub an dich. Und deshalb schreibe ich dir aus Liebe ein Gedicht. Ich will nicht wissen, wie das ist, wenn du mal wirklich irgendwann nicht bei mir bist. Ich bin nicht gläubig, aber ich bin nicht gläubig,